sprachlos von eva street matter sprachlos erst kennt man sich mit den worten nicht aus und später nicht mehr mit dem leben noch immer ist es dasselbe haus doch nun sieht man den abgrund daneben also wie sich halten von tag zu tag seine pflicht tun doch was ist die pflicht wir sind nicht mehr sicher wir urteilen zag und was kommt das wissen wir nicht von alters weisheit keine spur der sinn ist nicht zu verstehen eine kleine güte ein lächeln nur und einfach weitergehen aus street matter liebe und hass die geheimen gedichte